Dieses zu veräußernde neuwertige 7-Zimmer-Einfamilienhaus steht in Büren. Das im Jahr 1910 erbaute Objekt wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Gebäude verfügt über einen Balkon und einen Parkplatz. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 2164 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von ca. 222 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 219.000 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.